10. April 1868. Heute vor 140 Jahren wurde im St. Petridom zu Bremen ein deutsches Requiem von Johannes Brahms uraufgeführt. Hans-Peter Reiß. Das Musikleben der Stadt blühte im 19. Jahrhundert reich und bunt. Es gab die Vereinigung Privatkonzerte und das Konzertorchester, die Singakademie und das Hanseatische Musikchor. Auch Clara Wieck, später die Ehefrau Robert Schumanns, trat als 15-jährige Künstlerin auf, spielte Chopins Klavierkonzert in E-Moll und einige Stücke eines gewissen Johannes Brahms. Ihr ausdrucksvoller Vortrag, ihr melodiöser Anschlag wurden von der hiesigen Presse sehr gelobt. Werke von Schumann, Berlioz und Liszt wurden ebenso mit Fleiß aufgeführt wie solche von Beethoven oder Mozart. Etliche weitgereiste Besucher verglichen Bremens Musikszene gar mit der Wiens oder Münchens. Und jetzt, da es auf die 70er Jahre zugeht, steht auch noch die Uraufführung von Brahms Requiem an. Welch ein Ereignis. Und das in Bremen, im St. Petridom, dirigiert vom Komponisten höchstpersönlich. Es ist Karl Reintaler gewesen, Komponist, Musikdirektor, Domorganist und Leiter des Domchores, der die Uraufführung mit Brahms eingefädelt und dafür gesorgt hat, dass Singakademie und Orchester ordentlich probten, gar Harfenisten aus St. Petersburg engagiert wurden und die besten Sängersolisten, die zu bekommen waren. Die bremischen Gazetten begreifen schnell, welche Bedeutung das Brahms-Requiem habe und machen Werbung. Die Mitwirkenden erzählen Freunden, Bekannten und Kunstenthusiasten begeistert von der bevorstehenden Aufführung. Sie alle müssten das Werk unbedingt hören. Und alle kamen. Das Neue an diesem Requiem aber war, dass es die Lebenden tröstete und nicht um Frieden für die Toten bat. Das hatte wenig Bezug zum Jenseits und zur Kirche und passte in die sich entfaltende, diesseitig orientierte Industriegesellschaft. Die in der großen Kirche sich drängenden Zuhörer empfanden Brahms deutsches Requiem heute vor 140 Jahren schlichtweg als überwältigend. Es wurde binnen weniger Tage an gleicher Stelle wiederholt, im St. Petridom zu Bremen.